Ungeschminkt, jedes Mal, ey. Hallo Freunde. Boah, da werde ich vielleicht arbeiten. Wir sind gerade in... Darf ich sagen, wo wir sind? Ja. Okay. Und... What the fuck. Und wir gehen jetzt gleich essen. Und da filme ich vielleicht unser Essen, weil es immer so geil aussieht. Ich muss es einfach filmen. Und dann... Und dann... filme ich einfach, was wir so machen. Dass ihr mal seht, wie Spackos wir sind. Wie Spackos wir sind, weil das ist Deutsch. Nämlich essen, wie wir essen. Oh Gott, wie wir essen. Und ja, ich laufe jetzt einfach bei. Es ist grün. Achtung, nein, es ist rot. Schnell! Ach du Scheiße. Okay, wir sehen uns einfach später, Freunde. Tschüss. Hallo Freunde. Ich will euch mal zeigen, wie es hier aussieht an Weihnachten, weil wie jetzt Leute, die mir auf Twitter folgen, die wissen, dass ich Weihnachten liebe. Okay, ich zeig's euch mal. Ich versuche nicht. Ist das nicht einfach nur schön? Der Douglas sieht geil aus. Douglas, gell? Okay, lass es mal laufen. Und ist das nicht einfach nur schön? Ey, jetzt kann ich rumlaufen wie so ein Touri. Okay, also dazu muss man... Okay, jetzt filme ich wieder mich. Jetzt bitte wieder mich. Wir gehen jetzt gerade essen. Wir gucken uns einfach nur voll scheiße an. Hallo. Hier gibt es einfach zu wenig YouTuber. Es gibt nur einen YouTuber hier, ehrlich gesagt. Also nicht mich, sondern Chris Tess. Deutschland. Nicht in Deutschland. Und dann sehen wir uns alle wieder später. Alle wieder später. Kannst du mich auch filmen, wenn ich mir einen Crepe hole? Ich meine ja. Oh Gott. Ich weiß noch nicht, ob ich das darf, aber ich werde es einfach tun. Weil ich so böse bin. Du bist ich muss so euch das ein einfach... Ego, Alter. Nur ja, dann komm doch hin. Jetzt mach schnell rein, mach schnell rein. Oh mein Gott. Was? Oh Leute, ihr müsst euch das mal angucken, bitte. Ich will aber keine anderen Leute filmen, das ist mein Problem. Dann zensieren wir sie. Das ist nicht schön. Das ist einfach nur schön. Okay.